Hallo miteinander. In diesem Video zeigen wir euch, wie man einen sogenannten Field Strip bei einem Colt Singer Action Army macht. Wie immer zuerst sicherstellen, dass die Waffe nicht geladen ist. Dann fangen wir damit an, dass wir den Hammer bis zum zweiten Klick laden, was einem die Trommel frei gibt. Und jetzt drücken wir da den Knopf gegen drücken, damit man diesen Stift rausziehen kann. Also sprich, drücken und rausziehen. Voilà. Jetzt können wir den Revolver kehren, die Laderampen aufmachen und die Trommel vorsichtig rausnehmen. Und ja, das ist schon gewesen. So nimmt man sie auseinander. Um sie wieder zusammenzutun, fangen wir wieder damit an, dass man halt die Trommel vorsichtig rein tut. Die geht auch nur in eine Art rein, also da kann man eigentlich nicht falsch machen. So, schließt die Laderampe wieder. Jetzt drücken wir da den Knopf wieder und tun den Stift rein. Der geht auch nur auf eine Seite rein. Da muss man einfach ab und zu schauen, dass man die Trommel richtig in Position hat, dass man auch schön einfädeln kann. So, kann man sonst da auf der anderen Seite einfach die Trommel ein bisschen bewegen. Drücken. Einfädeln. Und einfach bis es klickt und einrasten tut. Dann haben wir wieder spannen, komplett. Entspannen. Und schon ist die Waffe wieder zusammen. Vielen Dank fürs Schauen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.